Was sagt ein Schaf, das auf dem Rasenmäher sitzt? Mäh! Oder du... Was sagt der Ballon auf einem Igel? Sagt der Ballon zum Hund Platz? Sagt der Hund zum Ballon Platz doch selber! Vielleicht kommt sogar noch ein Hirsch? Pff! Ein Platzhirsch! Sag mal, du musst doch nur noch den Mund aufmachen und schon lachen die Leute. Du hast im Fall Rach! Lass jetzt mal. Jetzt. Lass mal. Jetzt. Jetzt. Lass jetzt. Hallo. Lass mal. Lass mal. Jetzt lass dir. Hallo. Hallo. Lass schon mal. Nein, ich will nicht einmal.